6 Reading and writing Lesen und schreiben I read Ich lese I read a letter Ich lese einen Buchstaben Ich lese einen Buchstaben I read a word Ich lese ein Wort Ich lese ein Wort I read a sentence Ich lese einen Satz Ich lese einen Satz I read a letter Ich lese einen Brief Ich lese einen Brief I read a book Ich lese ein Buch Ich lese ein Buch I read Ich lese Ich lese You read Du liest Du liest Du liest He reads Er liest Er liest Er liest I write Ich schreibe Ich schreibe Ich schreibe Ich schreibe I write a letter Ich schreibe einen Buchstaben Ich schreibe einen Buchstaben Ich schreibe I write a word Ich schreibe Ich schreibe ein Wort Ich schreibe ein Wort Ich schreibe ein Wort Ich schreibe Ich schreibe einen Satz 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 Ich schreibe ein Buch. I write. Ich schreibe. You write. Du schreibst. He writes. Er schreibt. Er schreibt. Go to www.sistylanguage.com